Nur 15 Straßenbahnminuten vom Stadtzentrum entfernt, nicht weit vom Schillerplatz und dem Blauen Wunder, findet man den Waldpark Blasewitz. Er ist eine der größten und einzigartigsten Parkanlagen Dresdens. Dass dieser Park heute existiert, ist dem sächsischen Ministerialbeamten Arthur Willibald Königsheim zu verdanken. Mindestens seit dem Mittelalter gab es zwischen der Dresdner Johannstadt und Schachwitz Kiefernbestände. Königsheim gründete eine Aktiengesellschaft und kaufte das Areal in Blasewitz auf. 1873 begann man dann, das Tennicht in einen Park umzugestalten. Neben großflächigen Kiefernarealen findet der Besucher solitäre Laubgehölze, Ziersträuche und kleine Wiesensäume. Nach dem Ersten Weltkrieg endete die erste glanzvolle Zeit des Parks. Er verwilderte immer mehr. Erst nach 1990 bekam der Park sein gepflegtes Antlitz zurück. Heute ist er wieder eine grüne Oase der Erholung mitten in der Großstadt. Die flankierenden Villen und Gärten wurden bewusst in den Park einbezogen. Der Eintritt in den Park ist kostenlos.